So, herzlich willkommen in meinem Restaurant. Ich bin der Römu, ich bin eben noch Kochneuling. Ich bin noch nicht so geübt. He? Eben der Barmen. Aber ich habe jetzt gerade die Kochschule abgeschlossen. Ich euch heute ein bisschen zeigen, was ich gelernt habe dort. Grüß dich, Herr Hunziker, grüß dich. Ja, das habe ich gesehen. Ja, die Schweinseelendi in Senfsauce habt ihr bestellt. Ja. Ja, ja. Ich kann es probieren, ja. Wenn ich alle Zutaten finde, kann ich das sicher machen. Ja. Aber wie lange das geht, weiss ich noch grad nicht. Hä? Also, ich melde mich wieder. Hä? Ade, Herr. Ja, das kann ich doch nicht. Bring mir jetzt auch her einen Rotwein. Sojasauce, Zucker. Schweinseeland. Was ist? Also Seeland ist, weiss ich, aber Schweinseeland. Nein, schau, das geht ja verdammt weit runter. Das ist aber gerade ein bisschen heftig für mich zum Anfang. Im Kochbüchlein noch schauen, schnell. Jetzt geht das nicht auf, he? Geschlossen. Ja, grüß dich, guten Abend, da ist Risa. Grüß dich. Schnell eine Frage, liefert ihr auch? Aha, gut. Ja, ich hätte gerne eine Lieferung an das Restaurant Riesen. Habt ihr? Ja, ich sollte ein Schweinseelendi haben, an einer Senfsauce. Ja, Moment schnell, ich habe nicht verstanden, es gibt da gerade das Flugzeug. Ein Schweinseelendi an einer Senfsauce. Ja, das seht ihr nicht auf der Karte. Ja, aber bei mir ist es dumm drauf. Wie? Ja, ich bin der Koch, ja. Ja, was lacht jetzt ihr? Ich verstehe jetzt gerade nicht, was das Lachen gibt. Okay. Ja, die haben mich einfach jetzt gelacht. So, Gottverdammt. Ja, das Buch ist einfach offen. Hä? Ja, Herr Hunziker, grüß dich. Hier ist der Koch. Ihr hört wegen dem Schweinseeland ihrer Senfsauce. Ich kann das nicht. Ich komme gerade frisch aus der Kochschule. Das ist mir gerade ein bisschen, das ist mir ein Spur zu heftig, was ihr da... Ja, jetzt mögt mich doch nicht so an. Gerade Restaurantverbot. Ah, ist ein Arschloch. Das kann ich dir nicht haben, du. Mich anmögen hier. Ja, er ist auch abgehauen, das ist gut. Also. Jetzt hat einer Forellen bestellt. Gebackene Forellen. Das ist schon mehr mein Metier. He? Das kann man glaube ich machen. He? Jetzt, das Wichtigste ist einfach zu schauen, dass wir alles beieinander haben zuerst. Dass wir dann richtig arbeiten können. Das nennt man Miserienplatz. Und, nein, Mise en place, glaube ich, ja. Eben, jetzt nicht panisch hier im Zeug rumsäckeln, ich bin ganz ruhig. Und schaue jetzt schnell, was wir hier alles brauchen, einfach schön die Ruhe bewahren. Ruhig, Römer, du schaffst das, Römer. Gut. Einfach nicht durchdrehen, Pfeffer. Das ist sicher Pfeffer, Ja. Thymian. Wo ist Thymian? Wo ist denn der Thymian? Wo ist jetzt das Thymian hergekommen? Das geht ja so gar nicht, Pfeffer. So, also, ich habe gemerkt, wir müssen hier auch zuerst noch ein bisschen einkaufen, Ja, das sollte man auch einfach vorher machen. Das ist nicht so gäbig jetzt. Gewürze, Dill. Also. Einmal Dill, ja, das ist schon tipptopp. Habe ich noch gesagt, Thymian wäre wichtig. Thymian getrocknet. So. Meerrettich da. Ja, das ist wichtig. Also. Jo, ja, hey, dann habe ich gerade das zweites gekauft. So viel brauchen wir ja auch nicht von dem Zeug. Das Tablet tun wir im geschicktesten gerade hierher. Das ist extra eine Halterung hier. Nächstes brauchen wir eine Zitrone. Die können wir einfach so holen.
Das müsste fast etwas Gelbes sein. Das ist auch... Ja, das sieht nicht so aus. Da sind sie, die Tränen. Fisch! Ja, das ist eben wichtig, dass jetzt die nicht an den Boden fallen. Haben wir gerade gehört, hä? Das ist gar nichts. Gerade eine neue nehmen. So. Dann die vorsichtig auf die Schnittbrettchen legen. Hä? Jetzt kommt das Fischli. Das ist wichtig, dass wir da das richtige Fischli verwutschen. Hä? Grüß sich miteinander. Schön seid ihr da alle. Also. Oh, stinkt da hin. Leck mir alles am Arsch. Ich habe etwas abgelaufen. Auch. Jetzt ist das so ein Fisch. Das könnte jetzt sein. Jetzt, wenn man das Fischchen so rausnimmt, dann könnte es sein, dass der noch schnell lebt. Dann müsst ihr halt einfach nicht in Panik kommen. So. Ah, das Tier bewegt sich ja noch. Oh Gott, lebt der noch? Oh. Dann einfach ganz ruhig bleiben. Stirb, du Sau! Du Drecksfisch, du! Elende! Und das Fischchen machen. Das stirbt dann schon. Puh! Holy Moly, hat mir das geklopft. Ja, es spielt ja keine Rolle, man braucht den Fisch nicht am Stück. Ja, es bringt auch nichts, das mit dem Messer zu verhacken, weil wir brauchen den Fisch ganz. Es bringt auch nichts, den in einem Kessel Wasser zu säufen, weil, ja, das ist ein Fisch, oder? Und das hier klebt ja noch. Oh Gott. Oh. Säufen, das sehe ich. Also ja, so blöd kann man ja nicht sein. Wir tun den jetzt einfach ganz normal, wie jeden anderen auch, ein bisschen zu Tod schlagen. Hey, schau, dass ihr das Köpfchen verwutscht. Ein paar Mal aufschießen auf das Brettchen. So, jetzt ist das... bewegt es sich schon nicht mehr so. He? Man kann ja gut mit einer Pfanne. Gut, jetzt, da jetzt unser Fisch tot ist, würzen wir den würzen mit Pfeffer, Thymian und Dill, je 5 Gramm. He? Das ist einfach wichtig. Wichtig ist, dass das Gewürz auf dem Fisch ist, nicht, also auf der Forelle ist, nicht auf dem Brettchen. He? Pfeffer, 5 haben wir gesagt. He? 2, 3. Thymian ist... ist das da? Ja, das ist auch ein Dill, he? Ja, das ist gleich, nehmen wir auch. 3, 4, 5, so. Und das wäre dann Thymian. Gut. 1, 2, 3, 4, 5. Gut. So, jetzt ist der Fisch mal gewürzt. Können wir den noch ein bisschen klopfen. Das Gewürz ein bisschen verteilen. Von mir aus noch ein bisschen Dill knallen. Nicht fest an dreckig Boden haben. Ja, jetzt ist mir der hier gerade ein bisschen hergeflogen, der nicht sein sollte. Ich persönlich gehe ihn aber noch ein bisschen schieben. Ein paar Mal. Oh. Gerade beim Schiessen können wir hier mal eins probieren. Ich schaue, dass die Gasflasche nicht beschädigt wird. Also, jetzt noch Trick Nummer 77. Das habe ich jetzt leider nicht gemacht. Wir könnten vor dem Würzen noch ein bisschen... noch ein bisschen abschlecken, dass das Gewürz besser haftet. Backofen vorheizen. He? Wichtig ist einfach, dass wenn man telefonieren ist, dass man das Telefon nicht im Backofen vergisst. He? Kenne ich von einem Kollegen, dann passiert immer so ein Scheissdreck. Nehmen wir ein Backblech nach der Wahl. He? Es hat 4, dann müsst ihr unbedingt schauen, dass ihr das Richtige nehmt, weil die sind alle gleich. Also, langsam herknallen. Dann können wir den Fisch ohne Backpapier einfach drauflegen. He? Legen, nicht schiessen. Gleich in die Mitte, so. Also der Backofen läuft. Jetzt tun wir den 90 Sekunden backen. Wichtig, einfach 90 Sekunden, nicht länger. Jetzt habe ich etwas Wichtiges vergessen. Wir dürfen den Fisch noch nicht aufs Blech tun. Das Blech muss heiß werden. Ja, das ist gut. Also. Ja, das ist etwa nicht schlecht. Ja, es schiebt sich gut mal, habe ich alles gefertigt. So, noch ein bisschen aufwärmen da. Jetzt müssen wir schnell schauen, ob das warm ist. Einfach das Blech anlegen. Ja. Da habe ich mich getrennt, das heisst, es ist heiß. Dann können wir jetzt unser Fischchen rein tun. Ja. Scheisse.
Weisst ihr was, wir machen das anders. So, also, Fischli ist im Ofen. Das geht 90 Sekunden. Timerstellen nicht vergessen. He? Mit 90 Minuten, 90 Sekunden, dann haben wir das Problem. In dieser Zeit, wenn wir jetzt schnell das Dauer holen, weil das ist so ein Menü, die habe ich gerne. Das ist einfach nur das Fischli. Ein Zitrönchen. Oh, schneiden muss ein Scheissdreck auch noch. Dann müsst ihr einfach aufpassen bei der Dauer. Dass wenn ihr sie so herschlägt, seht ihr, dann geht es kaputt. Dann geht es nicht. Oder? Dann müsst ihr mit Azio zaubern. Azio! Ja, das wieder fortschiessen. Nicht zu Fuß zum Bücken oder so. Ja, jetzt haben wir hier das Zitrönchen schneiden. Einfach, wenn es geht, nicht das Brett haben, sondern die Zitrone. Und sich nicht stechen, weil das Messer schneidet. So, Entschuldigung, haben wir gerade geschnitten, macht nichts. Du hast, dass das Messer scharf ist, ein gutes Messer, ja. Von Victor Romanox. Also, Viertel, wichtig. Oh, ja, jetzt bin ich gerade abgerutscht, seht ihr, jetzt habe ich auch... Ja, das ist schon gut, das ist schon besser, he? So, das ist schon gut gekommen. So, ja, also, 4 schöne, ja, oh, verdammt, das hure Schnipperät regt mich auf, 4 schöne. So, jetzt geht der Wecker, jetzt nicht in Stress kommen, he? Verdammt nochmal, ist der hure Wecker. So, ja, schön langsam den Backofen abstellen, jetzt seht ihr. Das macht gut, he? Mögt ihr's? Das macht irrsinnig, he? Ja. Die sieht hier irgendwie so verschimmelt aus, es muss so sein, das ist tipptopp. Jetzt haben wir die Dauer kaputt gemacht, das ist nicht gut. Wir können ja beim Dauer ein Azio anwenden, wenn es muss sein. Azio! Ja. Wenn wir da das... Schauen, ob das... Ja, das ist heiß, das ist gut, das wird das auch gut sein. So. Zutun wieder, ja. Also, jetzt... Ich kann jetzt natürlich einfach draufgehen. Also ich tue immer wunderschön anrichten. Ja, muss ja. Das Auge ist mit. So. Jetzt sollte man das Fischchen noch würzen. Mit was? Habt ihr aufgepasst? Was? Ja, dass die Tränchen davon geflogen. Ich bin gerade zu euphorisch. Da. Richtig. Meerrettich. Auch 5 Gramm, also 5 Preise. Wir verteilen, was geht. So, jetzt brauchen wir noch Peterli. Also für die, die mich nicht verstehen, das wäre Petersilie. Ich muss jetzt hier schnell schauen, welcher das ist, weil der hier, 6 Gramm, das wären 3 Blättchen. Dann einfach ganz schön drauf, nicht schiessen. Jetzt wird das Gericht fertig und wenn es fertig ist, müssen wir es... Macht jetzt der Stabmixer am Boden! Gott verdammt sich! Excuse, ich gar nicht gerne so Zeug. Wenn das Gericht fertig ist, langsam laufen. Es wäre jetzt schade, dass alles auf den Boden geht. Dann müssen wir noch einmal von vorne anfangen. Ich würde das gerne demonstrieren, machen wir aber nicht. Vielleicht später. Also, dann müssen wir das abliefern langsam. Jetzt hat sich da das Fischchen geklemmt irgendwie. Was ist jetzt hier los? So. Ja, das ist eben ein weiches Dauer, da geht das Fischchen aber gerade der Tür. So, jetzt können wir schauen, was wir alles falsch machen. Gar nicht. Nein, schaut euch das an. Ja, das habe ich gelernt. Das habe ich gelernt. Ja, Gastbeschwerden, gar nichts. Geschmäcker perfekt, Technik sagt nichts. Das ja, könnte man vielleicht noch besser machen. Die Temperatur ist auch perfekt. Also. Da! Oh, noch einen Ring angeschlagen. Ah, die hure Luft. Ciao Max, du, heb es. Ja, lass, jetzt habe ich gar keine Zeit zum Schnurren. Ja, hure den Ring angeschlagen jetzt an dieser Lüftung. Ja, das Rohr, das hier in der Küche runterhängt. Hast du den Mac nicht angerufen? Er hat gesagt, sollst du anrufen. Ja, das ist ein hure Tellen gegeben im Köpfchen. Ja, nein, die hängt viel zu weit runter. Und die macht komische Geräusche. Lass, wie das tönt. Das ist doch nicht normal. Das geht so nicht. Nein, Max, das musst du erledigen. Nein, das ist wichtig. Da kann ich nicht arbeiten. Das muss ich künden. Ja. Entweder oder, ist klar. Das ist gut eigentlich, aber so Zeug, das nervt mich, das geht gar nicht.
da, jetzt habe ich euch jetzt eine schnelle Kürbissuppe, die habe ich gerade ausgewählt, weil es schnell steht. Das habe ich immer gerne, so Zeug, da muss ich nicht viel machen. Das ist das Hühnerbouillon, ist jetzt wo? He? Das ist jetzt die Frage eben. Ja, das ist... Ah! Ja, die gefunden, du siehst. Ja, ja. Jetzt mal auf, du hure Scheisstüren. Also, Nein, kein Stück Fleisch. Nein, Hühnerbouillon wette ich. Oh, was soll ich jetzt mit dem? Hure Siech. Ja, überlegen wir dann später etwas. Hühnerbouillon. So, also. Hör zu, langsam. Wie ist gestanden? Wie ist gestanden? Ah, 500. Hühnerbouillon, ein Liter, also die halbe Gutter reinschütten. Ja, dann kommt gut. Das war gerade ein bisschen viel gewesen, ja. Jetzt. Dann kommt hier rein Salz. 1 Kilo Kürbis, holy. Eben. Gehen wir mal mit dem Pfännchen zum Gewürzen. Salz, das kenne ich. Das haben wir immer gebraucht in der Volksschule. Das Symbol ist mir geblieben. So. Also. Salz lassen wir mal da. Schnell probieren da. Und dann ein bisschen mit dem Finger rein, ein bisschen abschlecken. Wie Bouillon, ja. Zucker. Was Zucker? Das ist ja hure süß. Was ist? Oh! Also, dann können wir jetzt das wieder ausleeren. He? Salz ist auch noch ein bisschen Zucker drin, habe ich das Gefühl. Ja, das ist komisch. Das geht mal weg. He? Mal das andere Salz. Da ist auch noch so ein Salz. Da. Salz, ja. Probieren wir mal das. Das ist jetzt blöd, jetzt haben wir nicht mehr genug Hühnerbouillon. Da schnell den Rest drin leeren. Ja, wenn ihr im Stress seid, ja, nicht das. Wenn ihr im Stress seid, einfach das Köder mal noch immer herschiessen. Entweder schaut ihr den Max oder wir machen es später. Nicht? Ja, jetzt habe ich kein Hühnerbouillon mehr. Dann gibt es das nicht. Ja, wirklich nicht mehr denn. Ja, shit. Ja, jetzt müssen wir schnell heute die Hühnerbouillon abstellen. Das ist schade, so etwas darf nicht passieren. Schau mein iPad! Ah, das hat jemand hier hergelegt. Kommt eigentlich nicht dort her. Ja, Flüssigkeiten. Ja, Flüssigkeiten. Und dann ist das irgendwie... Ne? Das Pad ist einfach schwer. Leck mir alles am Arsch, hat das viel Zeug. Ja, so etwas, das überfordert mich wieder. Ja, bei H, hä? Helles Märzenbier. Das nehmen wir auf jeden Fall auch gerade. Für später natürlich, nicht für jetzt. Da, aber ich finde das nie, das Hühnerbouillon. Das ist jetzt ein Scheissdreck. Wo ist das Hühnerbouillon? Ich hatte doch da noch ein Hühnerbouillon gehabt. Da, Hühnerbouillon. Ja, also. Bier nehmen wir mal mit. Das ist wichtig. Da etwas erledigen. Dann nehmen wir das Deko abnehmen. Das ist noch ein bisschen... Oh, ja, Entschuldigung. Nein, ich bin nicht am Trinken. Ich musste probieren, ob das Richtige ist. Ja, oh, das ist so eins. Also weiter im Text. Starker Cape da. Donnerwetter. Eben, jetzt haben wir hier 417 ml drin. Jetzt müssen wir da noch ein bisschen etwas drin tun, einfach nicht zu viel. Ja, nein, ich muss noch selber zusammenrechnen, das regt mich dann auf. Noch ein bisschen. Ja, das ist perfekt, hä? 502. Ha! Leck mir alles am Arsch. Das ist noch nie geschafft, so. Genau, also, das ist das Salz, was salzig ist. Das sind wir hierher. Da, das ist das andere Salz, das hure süß ist. Das brauchen wir auch wieder weniger. Ich will kein Dessert machen. Was macht jetzt das Fleisch da? Ah, stimmt, ja, das habe ich. Oh! Nein! Jetzt ist mein Bier runtergefallen. Das glaube ich auch nicht. Was ist jetzt da passiert?
Ja, jemand kann mein Bier saufen. Hä? Azio! Ja, super. Da hat mein Bier leer gesoffen, das sind die Huren Sauhunde. Also, ein Kilo Kürbis brauchen wir jetzt. Das ist auch da drin. So, Kürbis, das muss etwas Grosses sein. Ja, auch das hier. He? Ah nein, das ist Rotkohl. Ja, das ist auch das. Ja, das ist ja 5 Kilo. Da aber. Das geht ja nicht so. Muss ich das noch wegschneiden? Oh nein, wenn ich das gewusst hätte, hätte ich das nicht ausgewählt. He? Extra etwas genommen, was einfach ist. Ja, Oh, der hat den Kürbis, du. Hat Zeilanton. So, jetzt haben wir den mal schön halbiert. Das wäre jetzt auch 2,5. Genau 2,5. Jetzt tun wir den. Das Kilo brauche ich. He? So. Das sind 860 Gramm. Habe ich das so? Das ist noch gross, hä? Da noch ein Scheibli. Wie viel ist das? Ja, das ist ein bisschen mehr als ein Kilo jetzt. Das mal auf die Seite da, he? Brauchen wir den. Aber jetzt kann ich das auch. Oh! Wasserbouillon ausgeleert. Das sollte ich auch jetzt wegschnipseln da. Oh. Ich komme jetzt weg. Das ist dann ein mühsames Messer da. So. Ja, das sieht schon nicht schlecht aus. Jetzt da schauen, dass wir da alles so reinbringen. Schön. He? Ja, nein, tipptopp Riese. Das hast du super gemacht. Heiland, Donnerwetter nochmal. Kein Bouillon mehr drin. Ja, jetzt halt. Ja, so Zeug passiert, da sollte man sich halt einfach nicht so nerven. Das kann am besten passieren, sieht man ja jetzt gerade. So sieht man ja jetzt gerade. Tun wir da 500 ml Bouillon rein, hä? Ja, das ist anders. So, dann halt nicht so exakt wie vorher. Jetzt kommt da noch ein Zwiebeln rein, glaube ich. Ja, 120 Gramm Zwiebeln. Jetzt muss ich schauen, wie viel das ist. Ist das Zwiebeln? Ah, eine rote Beete. Das ist etwas Ähnliches. Da sind... ja, Zwiebeln. 120. Hey, nicht nur. Das ist der schade. Man hat jetzt mehr drin getöndert. So. Wir schauen, dass wir es schön in die Pfanne bringen. So. Jetzt. Das ist eine Mohrerei da. Das scheisst mich dann schon an. Jetzt tun wir das 90 Sekunden köcheln. Ja, das war die falsche gesehen. Ja, so. 90 Sekunden wegvertellen, ist richtig. Jetzt muss ich da noch einschlafen. So. Das macht gut, mal. Was sagen? Was wir da mit dem Rest machen, weiß ich auch noch nicht. Kann man das vielleicht einnehmen. Eben, dann wir das dann mixen und dann kommt noch saure Sahne dazu. Dann könnte man heute schnell schauen, ob wir das haben. Was macht jetzt das Schnittbrett hier am Boden? Heiland, Donner, das geht oder? Saure Sahne. Sahne, hallo? Was ist? Saure Sahne. Ah. Das ist etwa das hier, Kokos. Nein, das ist Kokosmilch. Saure Sahne ist etwa da. Aber darf ich die noch brauchen? Die ist ja sauer. Ja, Kochbeutel, etwas Saures, etwas fortschiessen. Komisch. Wir brauchen noch etwas Wichtiges, dass wir nicht die Suppe rausnehmen können. Ich mag die nicht so im Topf ausgießen. Utensilien. Das finden wir jetzt bei Utensilien. Das wäre nämlich ein Ding. So eine Kelle. Dann haben wir eine grosse, 500er. So eine, genau. Das ist eine Kelle. Da können wir genau 150 ml rausfischen. Wenn wir nämlich 2 voll von denen nehmen, das 300. Ja, man kann sagen, echt, das lädt man alles auf Off, das Ding. So, jetzt hat das Weckerli geläutet. Wenn das läutet, sollte man sich nicht fressen. Scheisswecker. Wenn wir so die Platten abstellen, das mal wegnehmen. Vorsichtig, he. Dann tun wir das mit dem Stabmixer
der ist gefährlich, da müsst ihr aufpassen, dass ihr euch nicht... So, Entschuldigung, Stabmixer sind gefährlich. Wenn wir das mixen, schön von oben runter, schauen, dass wir alles zermatschen können. Vielleicht hätte ich die Zwiebeln auch noch ein bisschen selber schneiden, hier ist zwar nicht sein. Langsam einfach, ja, eben so nicht, die Bännchen nicht ausleeren, wenn es irgendwie geht. So, mixen tun wir dann heute, ja, fein abspülen, jetzt kommt hier 150 saure Sahne rein. Schön, ne? Langsam gießen, dass wir nicht zu viel haben. Ja, nicht schlecht gesehen. Nein, der komm. So, fertig wäre unsere schnelle Kürbissuppe. Hure schnell gegangen, oder? Also, das Dauerli müssen wir haben. Ich wollte schauen, ob wir das stabiles vergutschen haben. Nicht so eine... Ist das gut? Ja, das war nicht gut gewesen. So eins, ja. Ja, das ist schon besser. Also. Wo ist jetzt die Schöpfkelle? Ah, Azio. Jetzt schauen wir, dass wir 2 ganze. Und dann haben wir einfach oben runter so. Blüpp. Wenn es blüpp macht, langsam rüberfahren und reinleeren. Einfach nicht den Tisch vermoren. Man könnte natürlich die Dauer einfach oben durch haben. Dann ist die Chance geringer, dass wir etwas ausleeren. Ja. Nimm's da. Jetzt fehlt noch ganz wenig. Ja, wir tun das einfach mal, Gottverdammt sich! Ja, das ist nicht gut. Ich noch mehr haben. Weißt du, sie füllen es einfach, weil ich leere die Hälfte aus. So, jetzt müssen wir das abliefern, ganz langsam. Langsam. Und einfach nicht lockieren. Ja, keine Chance. Atze. Oh, das nervt mich. Also, nochmal von vorne. Tiefes Dauer nehmen. Atze. Dann nehmen wir hier 500. Nein, 300 habe ich gesagt. Ja. So, einfach. So. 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 Noch ein. Also, jetzt haben wir 400, das sind 100 ml zu viel. Jetzt müssen wir schauen, dass wir bis dorthin 100 ml ausleeren haben. Dass es dann auch stimmt, ja. Das ist immer, ja. Mal abstellen, mal schauen, wie viel es ist. Oh, das ist ja viel zu wenig. Ja, jetzt haben wir 50 ml zu wenig und der Boden ist dreckig. Nicht was. Das geht anders. Ja, nein, ich mache da nicht. Nein, sonst bin ich noch dran. Oh. Ja, es ist gerade ein bisschen viel zu viel. He? So. So. Perfekt, das geben wir. Oh, hat mehr Holz. Irgendetwas ist nicht gut am Geschmack. Was ist denn nicht gut? Was nicht genug Salz? Wieso nicht? Habe ich das Salz vergessen? Oh, ich hätte das Bouillon noch würzen. Das ist ein dummer Sieg. Ja, jetzt schmeckt es. Ich hätte es auch probieren. Jetzt merke ich so, scheisse. Aber sonst war es gut gewesen, einfach das Salz vergessen. Könnte ein bisschen grusig sein. Also, ja, das wäre die Kürbissuppe gewesen. So, jetzt haben wir dann noch ein bisschen Fleisch und ein bisschen Kürbis. Dann machen wir noch Fleisch an einer Kürbissuppe daheim. Passt tipptopp. Also, tschüss zusammen.